Hallo ihr liebe Leit, hier is wieder de Yankee mit Let's Play Star Wars Battlefront uff Pälzisch. Heut probiere mer mol uff Hoth zu überlewe. Ich wechsel do immer zwische Hoth und Hoth, merk ich. Naja, einige Rebellen wurden nach der Evakuierung zurückgelassen, müssen sich durch imperiale Truppen kämpfen, um zu entkommen, wie die letschte drei Mol ach, wo mer total versagt hen. Na gut, probiere mer's trotzdem nochmol. Ich geb hier net uff. Überleben Hoth, als die imperialen Truppen die Kontrolle über Hoth übernehmen und das letzte Schiff der Rebellen den Schneeplaneten verlässt, bleibst du zurück, Dummkopf. Als Admiral Ackbar seinen Fehler wenig später erkennt, befiehlt er seinen besten Technikern, dir zu helfen. Halte durch, bis die Rebellen die imperialen Flugcodes dechiffrieren können, die die Basis abriegeln, und benutze dann einen der Schneespeeder, um zu entkommen und wieder zur Flotte der Rebellen zu stoßen. Vertraue deinem Instinkt und möge die Macht mit dir sein. Alla hopp, wenn mir wie einer von de letschte Dappschädel sin, die hier den Angriff von Darth Vader und seine Schneetruppler überlebt hen bei Das Imperium schlägt zurück. Schaue mer doch mol, wie mer das hiekriegen. Ich bin jo sehr gespannt. Okay, Überlebende. Da, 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 oder Schurke. Sperrfeuer, Kühlzelle. Nö, loss mol. Mache mer mol wieder so. In gewohnter Manier sterben mer hier mol wieder mit der siebte oder mit der achte Welle. Das wird sich zeige. Wie sieht's aus? Nein, keine Spur von Rebellen. Alles klar, bleiben wir in Bewegung. Ja, solange wir laufen, frieren wir wenigstens nicht. Alter, die sehen umso mehr aus wie Ku-Klux-Klaner, wenn se die Dinger tragen. Ohne Witz mol. Wie war das mol bei The Big Bang Theory? Hat die Amy die Stormtrooper jo emol als Weltraum-Nazis bezeichnet. Das Imperium hat diesen Luftspeeder mit imperialen Flugcodes gesichert. Wir arbeiten bereits an der Dechiffrierung, damit Sie mit dem Speeder fliehen können. Danke. Also, halten Sie durch. Danke, Admiral Fischkopf. Okay, das is wieder die Arena, wo mer ach beim erschte Mol hier mit Darth Vader und mit Imperator Palpatine gekämpft hen. Wir probieren's mol so. Ja, die sin ach schon feschtgfrore, die Dinger. So, wo sin se dann? Wahrscheinlich sin se jetzt direkt in meinem Rücke. Und komm schon. Ah, da kommt was. Der Feind ist in Ihrer Zone. Das seh ich, ja. Ich hab trotzdem grad ordentlich in die Hose gschisse. Komm her, du Windelmann. Ku-Klux-Klaner. Zack. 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 Ja, immer nur gezielte Schüsse mit dem Maschinengewehr, ne? Immer nur dieses kurze, kleine Sperrfeuer mit dem MG. Wo is es dann? Wo is dann der? Do is er. Immer nur so bababam, bababam, bababam. Gibt's ja auch dieses Video, wo en deutscher Soldat von einem amerikanischen Soldat an so einem Standard, an so einem Stand-MG hier ausgebildet wird. Der hockt dann do. So wie er's halt selber in der Bundeswehr gelernt hat. Und der Ausbilder schreit dann ach so newedra, „It's a machine gun!“ Und dass er halt volle Wumme druffhalte soll. Imperialer Suchdroide nähert sich Ihrer Position. Ach ja, natürlich. Wie könnt's auch anders sei? Na, komm mal her, du happy little interrogation droid. Ich hör dich doch. Du bist doch. Wir haben Signale eines imperialen Suchdroiden geortet, So. der sich Ihrer Position nähert. Immerhin is der Droide zerstört. Da schwebt noch einer. Sin's do zwo Droide in der Welle? Und? Bam, bam, bam. Na, komm schon. Da kommst du her, du kleiner Wichtel. Ups. Ey. Autsch. Das war's. Ja, und ich bin für wochelang taub, weil der direkt neben meinem Ohr explodiert is. Versorgungskapsel abgesetzt. Oh je. Will ich wisse, wo. Ich hör, dass sie irgendwo runterkracht. Die erste Kapsel ist gelandet. Rückt zu ihr vor und bringt sie in Sicherheit. Okay. Bereit machen für nächste Welle. Do muss ich dann in die Höhle rein, ne? Alle Mann auf Gefechtsstation, da kommen sie wieder. Natürlich. Okay. Ah, do is es durchgekracht. Okay, ich wollt nämlich grad gucke, ob das von owwe runnerkumme kann. Bald ist die Rettungskapsel in der Hand der Rebellion. Ja, noch. Abwarte. Bin immer gespannt, was jetzt für en Quatsch kommt. Erstmal nur Trooper. So. Gut, noch zwo Trooper. Oh. Noch einer. Der müsste von do aus komme. Oder is das en Droide? Schaue mer mal. Aber eigentlich hätt er mich gewarnt, wenn do en Droide kommt. So. Die Rettungskapsel ist unter unserer Kontrolle. Immerhin. So, jetzt gucke mer nochmal noch. Was kriege mer Schönes? Ein Infanteriegeschütz. Alla hopp, das stelle mer doch glatt mal hier uff. Das nächste, ein Orbitalangriff. Alla hopp. So, irgendwo muss doch noch en Droide sei. Ich hör's zumindest rumschwirre. Das könnt er sei. Gut. Gute Arbeit bis jetzt. Ja, bis jetzt. Aber laut unserer Scanner steht Ihnen das Schlimmste noch bevor. Ja, danke fürs Mutmache. Do hinne is noch e Lewe. Bereit mache für nächste Welle. Ach, das seh ich jetzt erscht. Die Herze, die dann neue Lewe noch sin. Imperiale Einheiten im Kampfgebiet. Oh jo. Wobei, Schocktroppen mit schweren Blastern. Wobei, eigentlich verzicht ich einfach mal druff. Feind ist in Reichweite unserer Scanner. Das kann ich dann mal irgendwann für mich mache, wenn ich solo dann wieder spiel, wenn ich wirklich verbisse durchkomme will. Aber das erschte is jo hier einfach nur, um en Eindruck zu vermitteln, wie gesagt. So. Okay, en Gegner is noch übrig. Der muss hier irgendwo sei, laut Minikarte. Ich versuch grad die Musik einzuordne. Ah. Bergungsobjekt. Okay. So, hier muss doch noch irgendwo Gegner sei. Ah. Do is er. So. Das war der letzte. Volltreffer in die Windel. Ah, das kann ich sogar kaputt schieße, wenn ich Bock druff hab. Okay. Eine Ladung mal wieder mehr. Feindliche Einheiten nähern sich. Was kommt jetzt mit? Oh, du, du, du. AT-ST nähert sich Ihrer Position. Scheißendreck. Ich hab's irgendwie gehofft, dass die do net kommen, aber Lewe is ke Wunschkonzert. Do kommt er schon. Da komm mal her, du Hanebambel. Warum krieg ich denn hier net? Mach. So. Ach du Scheiße. Ich hoff, der kriegt den Orbitalangriff jetzt volle Wumme ab. Ja. Fürs Erste ist es vorbei. Brrr, Schwein gehabt. Wir haben Ihnen eine Versorgungskapsel geschickt. Ja, erscht mal gras ich noch das letschte Ding ab von dere Versorgungskapsel und dann schaue mer mal. Unsere Scanner haben noch eine Rettungskapsel geortet. Hole mer uns gleich. So, erscht mal hämmer hier noch en Thermal-Imploder kriegt. Okay. Aa net verkehrt. Der Feind ist gleich in Reichweite. Ah jo. Natürlich is er das. Jetzt darf ich emol raus hier. Boah, geilo. Ja. Do kommt jetzt die Flotte von Vader a. Bald gehört die Rettungskapsel uns. Geil. Sehr cool gemacht. Oh, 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 oh. Do kommen die ganze TIE-Jäger. Ah, das sind ach die Rebelleschiffe noch und do die große AT-ATs. Komm schon. Rums. Boah, das is geil. Das is geil, das gefällt mir. Alles richtig zu machen. Das Imperium schickt noch eine Welle. Natürlich. Die Rettungskapsel ist unter unserer Kontrolle. Ja, do drauße tobt grad ordentlich die Schlacht uff Hoth. Orbitalangriff mal wieder. Okay. Imperiale Einheiten gleich in Reichweite. Halten Sie die Augen nach imperialen Schrotttruppen offen. Natürlich. Da kommen sie schon wieder. Ja, die lernen se aa net, oder? So. Ja, das is ja wieder so en Windler. So, der is schon mal gleich tot. Zwo sind noch übrig. Kommt mal her, ihr Windelboys. So. Wieder einer weniger mit dem Kopfschuss erledigt. Und ich auch noch. Perfekt. Feindliche Welle besiegt. Jo, dankeschön. Ja, das is einfach nur Business as usual, würd ich eigentlich sage. Nur entsprechend nach einer andere Karte halt. Aber die Aussicht, Feindliche Signale. aber die Aussicht is schon ziemlich genial, muss ich sage. Gefällt mir extrem gut. So. Also ich muss sage, grafisch hän se hier schon ziemlich viel rausgeholt. Das gefällt mir echt sehr gut. Und auch für Singleplayer gibt's zwar ke Story-Modus sozusagen, aber es gibt doch genug, was man als Singleplayer hier machen kann, find ich. So. Moment, Moment. Ah, wollt grad sage, irgend so einer geht mir doch von der Seite noch auf de Sack. So. Und auch nochmal en Kopfschuss. Das wird dem Imperium eine Lehre sein. Ja, vielleicht. Jetzt sind wir schon bei Welle 9. In Kürze müsste in ihrer Nähe eine Versorgungskapsel landen. Okay. Wo kracht die runner? Wir kennen jetzt die Position einer weiteren Rettungskapsel. Rückt Die is dort schnellstmöglich drüber. zu ihr vor. Schon dabei. Wobei ich auch Tatooine unglaublich cool fand, so rein vom Gebiet. Alle Mann bereit machen! So, schon dabei. Bin ja mal gespannt, was jetzt noch agewatschelt kommt. Meine Fresse. Alter Falter, aber es macht einfach nur Spaß, hier zuzugucken, muss ich sagen. Es macht einfach nur tierisch Spaß, hier die Umgebung zu genießen. So. Komm her. Die Rettungskapsel ist unter unserer Kontrolle. Gut, das is der letzte Gegner hier. Alter Falter, der überlebt aber auch bis zum Schluss hier, der Mistkerl. Bleiben Sie wachsam. Der Feind bereitet noch einen Angriff vor. Ja, jetzt kommt schon Welle 10. Das war ja glücklicherweise jetzt nur irgendwelches Gewürm. Bereit machen. Ach du Scheiße, jetzt bin ich mal gespannt. Truppen im Anmarsch. Schattentruppen, Alter. Feindliche Einheiten nähern sich. Ich seh se schon. Aber die Schattentruppen sehen ach sehr cool aus. So. So. Okay. Nur noch zwo Gegner. Zwo Schattentruppler nur noch. Okay, sogar mit dem Kopfschuss. Gott. Unsere Verteidigungslinie hat gehalten. Und er hat anscheinend eine Blendgranate oder sowas geschmisse. Boah, Alter, könnt mol 's erschte sei, wo ich tatsächlich e reelle Chance hätt zu gewinne hier. Der Feind ist gleich in Reichweite. Gucke mer nochmol, wo er herkommt, der Feind. Aus dere Richtung. Hier drauße kann ich ach noch schön den Orbitalangriff mache. Aber es kommt kein AT-AT mol mit. Feind ist in Reichweite unserer Scanner. Jo. Schattentruppler mol wieder. Den als erschtes ausschalte, weil sobald der so Blendgranate schmeißt, hab ich gschisse. Feindlichen Einheiten besiegt. Das ging jo fix. Alter Falter. Wir haben eine Versorgungskapsel für Sie abgesetzt. Ja, ich hab noch net mol die benutzt. Na egal. Oh, die is jetzt im hinnere Höhlesystem. Signal einer weiteren Rettungskapsel. Ja, die is jetzt do in derer Gegend. Alla hopp. Da kommen sie schon wieder. Ja, die lossen ach net locker, die Type, ne? So. Okay, gucke mer mol, was mer hier kriegen. Wir erobern die Rettungskapsel. Irgendwie. So. 10 plus Gegner. Ach du Scheiße. Do is noch so e Bergungsobjekt. Bin ich immer gespannt, was jetzt do rausgewurschtelt kommt alles. Alle Mann auf ihre Posten. Ja, wieder Sprungtruppe. Halten Sie die Augen nach einem imperialen Suchdroiden offen. Und imperiale Suchdroide. Alles klar. Blaster-Typen. So, Sprungtruppler. Ja, das lag doch relativ okay. Schattentruppe. Alter Falter. So, okay. Und de Suchdroide is der einzigste, der noch übrig is. Der müsst do kumme, net Suchdroide, der Folterdroide. Okay, gut. Dann könnt mer packe. Alter Latz. Auch die Ressourcen des Imperiums sind nicht unerschöpflich. Ja, sieht so aus. Gott im Himmel. Also hier können se ma meiner Meinung nach aus zu viele Gegende zu noh rücke. Der Feind ist in Ihrer Zone. Deswege Imperiale Scharfschützen bestätigt. Okay, deswege probier ich, do newe wieder hiezugehe. Die Position hat mir erheblich besser gefalle. Hey, du Sausack. Sind gleich in Reichweite unserer Scanner. Ja, einer hab ich schon erledigt. Und imperiale Schütze sind anscheinend ach do. Bisher musst ich den Orbitalangriff net nochmal verwende. Das gefällt mir eigentlich ganz gut soweit. Ja, das is der Scharfschütze hier. So. Ich seh se schon, die Scharfschütze. Komm. Das is der letzte. Zack. Sie haben sie abgewehrt, vorläufig. Boah, Alter. Jetzt kommt die vorletscht Welle. Jetzt bin ich mal wirklich gespannt, ob ich das vielleicht doch packe könnt. Jetzt hat mich der Ehrgeiz e bissel ergriffe. Alle Mann auf Gefechtsstation, da kommen sie wieder. Und ich halt mich auf jeden Fall hier wieder. Weil hier find ich's einfach leichter zu verteidige. Bei dem annere hätten se mal aus drei Gänge entgegekumme könne. Das war net so gut. Oh Gott. Okay, folgendes. Ihr kriegt jetzt erscht emol hier was ab. Upsala. So, das gibt jetzt was auf de Wersching. Hoff ich. Hallo? Wo is mein Orbitalangriff? Schocktruppler. Okay, der hat mich erledigt. Scheiße. Im Moment haben die imperialen Truppen die Oberhand. Scheiße, das hat doch eigentlich recht gut geklappt, verdammt nochmal. Was war dann das Problem jetzt? Warum kam der Orbitalangriff net? Verdammt nochmal. So. Das is der letzte Gegner hier. So, geht doch. Vorbildliche Arbeit. Boah, merci. Nur noch Annie und dann hab ich's überlebt. Wir haben eine Versorgungskapsel für Sie abgeworfen. Noch emol, ja. Ich hol mir jetzt erscht mal nochmal hier einer ab. Wir haben das Signal einer weiteren Rettungskapsel geortet. Intelligente Rakete, okay. Gut, die anner Kapsel is do irgendwo. Dann mache mer doch mal die letzte Welle. Feindliche Signale. Was kommt jetzt hier mit agewatschelt? Unsere Scanner haben einen AT-ST geortet. Okay, das war irgendwie logisch, dass der nochmal kommt. So. Wir probieren trotzdem zu halte. So. Das hat anscheinend jetzt gar nix getroffe. Okay, warum net? Gott. Also jetzt wär ich allmählich echt ehrgeizig. Den will ich jetzt noch schaffe hier. Okay. Scheiße, vom Schattentruppler abgemurkst. Wir haben die Rettungskapsel geborgen. Aber das macht nix. Macht alles nix. Sie können das Imperium immer noch besiegen. Genau. Geben Sie nicht auf. Desmal bin ich auch wirklich mit dabei. Und das will ich auch so erledigt habe. Und was kriegen wir? Umgebungsbombe. An. Do hie. Bitte noch intelligente Rakete oder so. Schutzschild. Okay. Do hämmer noch einer übrig. Thermal Imploder. So. Sehr schön. Der AT-AT is kaputt. Jetzt bleiben nur noch zwo Gegner übrig. Der Mistkerl is noch übrig. Komm schon. So, boah. Wir haben die Codes des Speeders geknackt. Benutzen Sie ihn, um zu fliehen. Alter Falter. Tatsächlich mol gepackt. Hätt se net für möglich gehalte, aber ich hab mol zur Überlebensmission wirklich gepackt. Sehr gut. Puh, das ging jo gut für die Rebelle aus, mol. Ausnahmsweise. Net schlecht, Herr Specht. Wirklich net schlecht. Sehr schön. Okay. Dann kümmere mer uns noch um die anner Überlebensmission. Probiere mer aa nochmol aus. Zocke mer zumindest heut noch aa und machen dann morge de Rescht wieder weiter. Boah, das hat mich jetzt doch schon mol e bissel motiviert, dass ich aa mol was gewinne kann hier. Net schlecht, net schlecht. Gut. Dann kummt als nächstes Überleben in den Eishöhlen. Rebellensoldaten sitzen während einer imperialen Offensive in den Eishöhlen auf Hoth in der Falle. Okay. Probiere mer doch glatt emol. Eishöhlen. Zwei Rebellensoldaten sitzen während einer imperialen Offensive in den Eishöhlen auf Hoth in der Falle. Gefangen zwischen Felsen und Eis müssen die Rebellensoldaten mehrere Wellen imperialer Truppen abwehren, um zu überleben. Sei auf der Hut und macht Gedöns, pipapo. Gewitter erleid, Gewitter erleid. Das kann jetzt auch was werre. Okay, also so 10 Minute werd ich jetzt wahrscheinlich noch mache. Und dann schaue mer einfach mol, dass mer hier noch was schaffen. Und morje mache mer dann nochmol das letschte Überlebe uff Tatooine. Und dann bleiben ja nur noch die Schlachte übrig, die große. Dann nähern wir uns so allmählich bei dem Let's Play, bei dem Mini-Let's Play, dem Ende, wie's aussieht. Aber noch is es net so weit. Scan-Impuls, mache mer explosiver Schuss. Wobei, Thermaldetonator nemm ich eigentlich schon sehr gern. So. Dann probiere mer's mol aus hier. Ah, das is dann drauße und nimmi uffm Rebellestützpunkt. Oh, das sieht ja ach geil aus. Tja, nice to see you. Und das Imperium ist entschlossen, Sie zu vernichten. Durchhalten. Hatt ich vor. Schaue mer mol, was mer draus machen, ne? Welle 1. Die sin. Wo sin se dann? Wir haben Signale eines imperialen Suchdroiden geortet, der sich Ihrer Position nähert. Okay. Ein Suchdroide und vier annere schlappe Flicker sin aa noch dabei. Aha. Do is er. Imperialer Suchdroide in Ihrem Quadranten geortet. Ja, ja, ich seh ihn schon. So, und do sin die restliche schlappe Flicker noch dabei. Oh, nett. Schä, dass ich schon hier bei der erschte Welle sterb. Okay. Alter Falter. Imperiale Einheiten besiegt. Ja, mehr schlecht als recht. Ich hab do ordentlich kassiert, merk ich schon. Okay. Ich bin aber ach immer so einer, egal bei welche Spiele, wenn irgendwie ein Shooter oder sowas is, boah, die hass ich wie die Pescht. Wenn irgendwie was is mit Arena-Kämpfe oder so, meistens bleib ich echt immer auf irgendeiner Stell stehe und versuch mich do zu verteidige. Ich bin bei Arena-Kämpfe einfach net derjenige, der do überall in der Gegend rumrennt. Das habt ihr wahrscheinlich bei The Evil Within bei mir schon gesehe, wenn ihr das bei mir gesehe habt. Und ach, zum Beispiel bei BioShock is es genauso. Ich bin nie derjenige in Arena, der do großartig rumrennt, sondern immer eher derjenige, der do verharrt und stehe bleibt. So. Die hämmer besser überstanne, die Welle. Ja, durchaus. Halten Sie die Augen nach einer Versorgungskapsel offen. Oh je. Wir haben die erste Kapsel geortet. Und wo ist die? Sichert das Gebiet und bringt die Kapsel in Sicherheit. Jo, alla. Geh mer mol hie. Ich hoff, do is Riesling dabei. So. Ich hoff, do is e gutes Treppel dabei, awwer en TIE-Jäger is nie gut. Kann ich jo nur de Kürzere ziehe. Ach du Scheiße. Fünf Gegner, also vier. Ey. Ach, do is er. Vier Type un en TIE-Jäger. Na, gibt's dann des? Stell ich mich awwer ach grad a wie en Dorfdepp hier. So. Okay, nur noch de TIE-Jäger übrig. Uah. Do is er. Net so gut. Ich hoff, die Versorgungskapsel hat was für uns. Ey, wo is dann der? Truppschild. Okay, den könne mer schun mol uffstelle hier. Was hämmer do noch? Thermal-Imploder. Ah, do kummt er widder aagschosse. Okay, do könne mer uns erscht mol drunner versteckle unner dem Ding. Zip. Ah, do kummt er. Eher schwierig zu erwische, die Dinger. Na also, geht doch. Ausgezeichnete Arbeit. Aber das Imperium hat bereits zusätzliche Truppen entsandt. Ah, natierlich. Annerscht hätt mer's doch gar net erwart, oder? So. So, in den Holidays on Ice hier. Schaue mer doch mol, wie mer das hiekriegen. Der Feind ist in Ihrer Zone. Ja. Stormtrooper on Ice, wo seid ihr? Aber irgendwie schade, dass es nur Rebelle sin, die sich hier verschanzen immer. Und dass es net einfach mol irgende Imperiali-Mission gibt. Das is etwas schade, find ich. Bäh, nein! Gut, wenigstens kann mer net durch Falle sterbe. Das is doch schun mol hier eppes, dass ich net durch Fallschade verrecke kann. So. Mann. Nein! Gott. Hey. Zack. Und für dich, und für dich hab ich auch noch einer, du Gespenster-Typ. Sagst du, dass es war? So. Dumm, di dumm, di dumm, di dumm. Okay. Ihre nächste Welle ist eingetroffen. Natürlich. Laut unserer Scanner sind in Ihrem Sektor Scharfschützen. Wie könnt's auch annerscht sei? 5 plus Gegner, okay. Kummt mol widder ganz die Welle von denne Gockel agerannt. Sind das mei eigene Fußspure? Ah, cool, ich mach auch Fußspure. Das find ich auch immer sehr schön. Imperialer Suchdroide geortet. Okay. Alle Mann auf ihre Posten. Gut. Läuft doch relativ ordentlich mal wieder. Gut. Da noch. Letsch. Alle feindlichen Einheiten besiegt. Na, geht doch. Geht doch. In Kürze müsste in Ihrer Nähe eine Versorgungskapsel landen. Solange wieder kommt, wir haben einen AT-ST, dann krieg ich nämlich dezent wieder die Krise. Unsere Scanner haben noch eine Rettungskapsel geortet. Mhm, wo is denn die? Die. Ah, do drüber. Alla hopp. Alle Mann auf Gefechtsstation, da kommen sie wieder. Dazu is auch noch scheißen kalt hier. Wir nehmen die Rettungskapsel in Besitz. Jo, ich versuch's halt mal, ne? Tut halt, was man so kann. Wo sind denn die jetzt wieder? Nein! Nein! Wo? Ah, do. Stinkt hier. So. Wo is der Rescht von eich? Ich glaub, do is noch en TIE-Jäger dabei, oder? Du, du, du. Ah, do is er. Wir haben die Rettungskapsel geborgen. So. Okay, do is de Rescht vun denne Knetköpp. So. Okay. Ah, sehr zielgenau mol wieder. Das is der einzigste, der noch übrig is. Do is er. Meisterschütze Yankee mol wieder. Ja, und auch noch voll in die Sunn rei, das is net gut. Net gut, aber kriegen mer hier. Kriegen mer irgendwie noch gebacke. Kommt er jetzt wieder? Also die mache mer grad 's Lewe echt schwer, diese Dinger. Komm schon her. Verdammt nochmol. Verdammt nochmol. Den wer ich wohl noch hiekriege. Hopp. Paar Mol muss ich nur getroffe habe, ne? Grrr. Schon. So, hab ich dich doch. Noch nicht aufatmen. Die Scanner zeigen noch mehr imperiale Einheiten im Anmarsch. Hätt mich gewundert, wenn's annerscht wär. Aber do tät ich doch glatt mol sage, ihr liebe Leit, ich mach an dere Stell hier wieder mein Cut und mir sehn uns dann morje wieder zu Let's Play Star Wars Battlefront uff Pälzisch. Also machen's gut und bis morje wieder, wenn mer weiterhin in der eiskalte Achselhöhle von Hoth überlewe wollen. Eiern Yankee.